Fiesta für die Furia Roja. Spanien hat die Europameisterschaft 2024 gewonnen. In Spaniens Hauptstadt Madrid und auf der Berliner Fanmeile kannte der Jubel am Sonntagabend kein Ende. Im Berliner Olympiastadion setzte sich die spanische Nationalmannschaft im Finale mit 2:1 gegen England durch. Der erwartet schnelle Durchmarsch der Spanier ließ jedoch lange auf sich warten. Die erste Halbzeit blieb zunächst torlos. Nach der Pause gelingt Spaniens Nico Williams aber in der 47. Minute das 1:0. Englands Fans dürfen 25 Minuten später jubeln, als der gerade erst frisch eingewechselte Cole Palmer den Ausgleich schafft. Der erste internationale Titel für England seit der WM 1966 rückt damit wieder in greifbare Nähe. Bis zur 86. Minute. Mikel Oyarzabal trifft zum 2:1. Bei den Three Lions kann auch ein dramatisches Kopfballterzett kurz vor Ende der regulären Spielzeit nichts mehr herumreißen. Der Vizemeister muss weiter auf seinen ersten EM-Titel warten. Trauer und Unmut bei den Fans. Wir haben die Spieler, um guten offensiven Fußball zu spielen, aber wir spielen immer defensiv. Das ist scheiße. Wir müssen das ändern, unseren Trainer wechseln und dann gewinnen wir in 2 Jahren die WM. Aber heute hat es nicht gereicht. Spanien wiederum schreibt mit seinem 4. Titel EM-Geschichte. Keine andere Nation hat das Turnier bislang so oft gewonnen. Spanien ist Meister, sehr aufregend. Sie haben ein sehr schwieriges Spiel abgeliefert. Sehr spannend, sehr gut gespielt, Spanien. Gute Dribblings und sehr gute Tore. Doppelt freuen konnte sich Lamine Yamal. Der jüngste EM-Torschütze der Sportgeschichte wurde als bester junger Spieler des Turniers geehrt. Erst am Vortag hatte er seinen 17. Geburtstag gefeiert. Die Party nach dem Finale dürfte noch ein bisschen größer ausfallen. Und für Gastgeber Deutschland geht ein 4-wöchiges Fußballfest nun zu Ende.